dein sklave bin ich was bleibt mir zu tun als zu erwarten daß du mich begehrst wertlos meine zeit erzwungenes ruhen solang du meinen dienst an dir verwehrst ich will nicht trägen gang der uhr beklagen mein herrscher wenn sie faul an stunden nagt will jede bitterkeit mir streng versagen wenn man dem treusten diener abschied sagt ich forsch nicht eifersüchtig nach der spur in welch affären dein verweilen ist stillharrend denk ich armer diener nur wie glücklich die sein werden wo du bist so dumm ist liebe was dir freude macht sei frei zu tun sie hegt niemals verdacht der sprecher hat jeden anspruch auf den schönen jüngling aufgegeben aber nicht jede hoffnung er stellt sein ganzes leben darauf ein daß sich irgendwann einmal der geliebte doch ihm zuwendet dabei hinnehmend daß das was er für sich erhofft im moment anderen zuteil wird tiefer als in solches sklaven dasein kann man sich nicht erniedrigen